das ist so angeschlossen, dass es richtig Wasser tropft da unten. Warte mal, Schatz. Also die haben da irgendetwas falsch gemacht. Mit dem Anschluss. Also ich mache das jetzt aus. Also da sieht man das schon. Da ist die Maschine an. Und wenn das dann... Das läuft ja richtig Wasser raus. Mensch, die sind jetzt weg. Natürlich, die haben angemacht und die sind ja dann weggegangen. Und jetzt sehe ich, dass es richtig Wasser rauskommt. Warte, Delico. Mama, das ist heldenweilig. Und da kommt wieder Tobias. Ja, no, das wackelt ja auch hier unten dran rum. Das wäre das wieder festgeschraubt oder was? Naja. Also schickt das mal zu Amazon.